Hallo zusammen und willkommen zurück bei The British Pint. Mein Name ist Christoph und wir sind jetzt beim vierten Video zum Thema Cask Ale. Und ich möchte einmal ein bisschen Revue passieren lassen, wie ich letzte Woche das Bier aus der Handpump getrunken habe und euch erzählen, was ich als nächstes mache. Also ich war beim Hobbybrauer-Stammtisch mit dem Bier, das ich letztes Video zum ersten Mal verkostet habe. Das war ja vom Geschmack so ein bisschen, ja, so nicht so perfekt, aber schon ganz in Ordnung, im Gegensatz zum ersten Versuch, den ich gebraut habe, wo die Hefe sich nicht sedimentiert hat. Und damit war ich beim Hobbybrauer-Stammtisch in Düsseldorf bei der, ja, es ist keine Kneipe, es ist mehr so ein Laden für britische Biere, der heißt Brauart. Die haben aber auch eine Theke, wo die servieren, und da haben die Handpumps. Das heißt, wir haben, also ich habe das zusammen mit den Besitzern gemacht, dass wir uns so eine Handpump geschnappt haben die gut durchgespült und dann angeschlossen an meinen Karton, in dem das Ganze in Bag-in-a-Box drin war. Und ich habe ein Foto gemacht von dem Aufbau, das Ganze war echt leicht, das habe ich gut angeschlossen gekriegt, da ist auch nichts aufgelaufen bei, das fand ich schon mal sehr gut. Und dann haben wir das serviert und tatsächlich, die hatten diesen Sparkler, heißt der, genau, Sparkler, diesen kleinen Plastikeinsatz, der macht so 8 bis 10 verschiedene kleine dünne Strahle, die dann das Bier verteilen, und dadurch kriegt man ein bisschen Schaum, und der Schaum ist auch sehr dicht. Und ja, das hat super geklappt, alle waren begeistert, wir hatten so kleine Half-Pint-Gläser, das Bier war ja ein bisschen stärker, ich glaube, jetzt auch noch nicht nachgerechnet, ich glaube 5,5% Alkohol waren es, und da war das schon, ich musste ja mit dem Auto fahren, ich konnte nur ein Half-Pint trinken, aber das Half-Pint war eins der leckersten, die ich seit langem getrunken habe. Und das ist so der wichtige andere Punkt. Es sah nicht nur gut aus und war toll serviert, sondern der Geschmack hat sich unfassbar stark verändert im Vergleich zum direkten Zapfen aus der Box über diesen dicken Hahn, der typischerweise an diesen Kartons dran ist. Wie kann ich das am besten beschreiben? Das Mundgefühl war ganz samtig seiden, und man hatte, also es war genauso, wie man es bei englischen Bieren kennt. Einfach diese dünne Schaumschicht, die dann sehr, sehr zäh ist und langsam kleben bleibt an den Rändern, aber das liegt ja auch daran, dass ich das Wasser vernünftig aufbereitet habe. Das hilft wohl enorm beim Schaum, so wie ich das jetzt verstehe. Und sonst war ja nichts drin, was den Schaum unterstützt. Ja, doch ein bisschen Karamellmalz, aber sonst kein Röstmalz, kein Torrefied Wheat oder sowas. Und man hatte wirklich dieses seidige Gefühl auf der Zunge, das war ein voller Malzgeschmack, es war sehr intensiv, ein ganz klein bisschen Orange hat man auch rausgeschmeckt von der Fullers Hefe. Die Kohlensäure war wirklich kaum zu spüren, ich bin mir nicht ganz sicher, das wirkte auf mich schwächer als beim ersten Versuch, wo ich ja halb so viel Plato-Grünschlauchen gemacht habe. Also es waren ja, also ich habe doppelt so viel Kohlensäure erwartet, und es hat sich auch sehr viel stärker aufgebläht, dieser Karton. Trotzdem war die Kohlensäure nicht zu spüren, und beim ersten war es ein bisschen zu spüren, wenn man einen großen Schluck genommen hat. Eigentlich möchte ich das so haben, dass man mit einem großen Schluck das Prickeln auf der Zunge hat. Aber der Geschmack, wie sehr er sich verändert hat, wie viel besser das schmeckt, das war wirklich Wahnsinn. Und das hat mich auch überzeugt, dass ich mir wirklich für hier zu Hause so eine Beer Engine mal zulegen sollte. Also Beer Engine oder Handpump sind ja die beiden Namen, die man dafür hat. Und entweder frage ich mal in dem Laden, ob die mir gebraucht eine geben, oder ich beim nächsten England-Urlaub gucke ich mal, ob ich mir eine zulege oder sowas. Das weiß ich noch nicht genau. Ich muss auf jeden Fall eine haben. Ich habe im Keller einen Raum in der Theke, da muss die dran geschraubt sein, damit muss ich mein Bier trinken. Das war so genial, dieser Geschmack. Das hat mich extrem überrascht, weil ich nicht erwartet hätte, dass das einen Unterschied macht. Ich dachte, es wäre Temperatur und Carbonisierung, aber ganz eindeutig ist ein wichtiger Punkt für Cask Ale, wie es serviert wird. Durch die Handpump. Jo, und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut.